The mind is like a computer. It runs on programs. Der Mind ist wie ein Computer, er läuft mit Programmen. It may look as though it has consciousness, but it does not have. Also der Mind sieht so aus, als ob er ein Bewusstsein hat, aber er hat kein Bewusstsein. You identify yourself with the mind, therefore it looks as though the mind has consciousness. Ihr identifiziert euch mit eurem Mind und deshalb sieht es so aus, als ob der Mind ein Bewusstsein hätte. You are not your body, Ihr seid nicht euer Körper, you are not your mind, ihr seid nicht euer Mind, you are not your thoughts. ihr seid nicht eure Gedanken. Then who are you? Wer seid ihr denn? You are pure consciousness. Ihr seid reines Bewusstsein. You are a witness. Ihr seid der Zeuge. And you were neither born, so you would neither die. Ihr seid niemals geboren worden und ihr werdet niemals sterben. You are the timeless, eternal one. Ihr seid das zeitlose, ewige Eine. It is not that you are there and somebody else is there. Es ist nicht so, ihr seid da und davor ist ein anderer. There is only one I. Das ist nur ein Ich. Other than this I, nothing exists. Und außerhalb dieses Ichs existiert nichts. This I is what we often refer to as the Atman. Und dieses I, dieses große Ich, oder ein I, neben der Atem. Unfortunately, this I identifies itself with the human body, thoughts, mind, property, wealth, name and fame. Möglicherweise identifiziert sich dieses Ich mit dem Wohlstand, mit dem Mind, mit dem Körper und so weiter. Every human endeavor is to discover this I. Und die Aufgabe und Reise jedes menschlichen Wesens ist es, dieses Ich zu finden. But then we are seeking for this I in all the wrong ways. Aber ihr sucht nach diesem Ich mit dem falschen Weg und auf dem falschen Weg. The pursuit of pleasure, the pursuit of wealth, the pursuit of name and fame is also an effort to discover this I. Und dieses Streben nach Wohlstand, dieses Streben nach Ruhm und Ehre, alles das ist auch Versuche, dieses Ich zu finden. The problem is, as you are taking birth, Das Problem ist, wenn ihr geboren werdet, there are some problems in the womb da sind einige Probleme im Mutterleib and during delivery. und während der Geburt. There's a deep dissatisfaction while being in the womb and while being delivered. Da ist eine große Unzufriedenheit während der Mutterleibszeit und während des Geburtsschubs. And throughout life, you keep seeking for that satisfaction. Und die ganze Zeit, euer Leben lang, übersucht ihr nach dieser Befriedigung. You try to overcome that dissatisfaction which started while in the womb and during delivery. Und ihr versucht das und wir haben auch versucht herauszufinden, wo hat diese Unzufriedenheit angefangen, im Mutterleib und während der Geburt. That is why you are never satisfied with your wife, with your husband, with your job, with your property, with your name, fame, everything. Deshalb seid ihr nie zufrieden mit eurem Partner, mit eurer Arbeit, mit dem Ruhm und Ehre, was ihr habt, mit dem Wohlstand. Ihr seid nie zufrieden. No man can ever truly say, I'm satisfied Kein Mensch kann wirklich sagen, ich bin wirklich zufrieden. after achieving something. Und jemand versucht etwas zu erreichen, es klappt nicht. The very effort to achieve was because of the primary dissatisfaction. Und diese Anstrengung, diese Dinge zu erreichen, sind geboren aus der Unzufriedenheit. And that will always continue to be with you. Und diese Unzufriedenheit wird die ganze Zeit weiter bei euch bleiben. That's why you make 100 billions, you want to make another 100 billions. Wenn ihr 1 Milliarde gemacht habt, 100 Milliarden wollt ihr weitermachen. Because nothing can satisfy you. Denn nichts stellt euch zufrieden. I knew of an Indian lady, an old lady who used to come and meet me regularly. Eine ältere indische Frau, ein Bhagavan, die mich sich gefreut. She used to say, Bhagavan, bless me to buy the other piece of land. Sie hat gesagt, Bhagavan, segne mich, ich möchte mir weiter Stück Land zu kaufen. I would give her a blessing. She'd be back in 6 months' time, Ich habe ihr den Segen gegeben, nach 6 saying, Monaten. Bhagavan, I want to buy the next piece of land. Und dann sagt sie, Bhagavan, schau, ich will das nächste Stück Land kaufen. This lady happens to be a close friend of our guide here. This happened for about nearly half a dozen times. Und das ist ungefähr ein halbes Dutzend angeschrieben. Then I asked her, why do you want the next piece of land? Und dann frage ich Bhagavan, warum willst du das nächste Stück Land? I said, Bhagavan, I'm only asking for the next piece of land. You can never be satisfied. You may have the most beautiful woman on the planet and you're not satisfied. Angenommen, du heiratest die schönste Frau auf der Welt und bist nicht zufrieden. You get the best man, you're not satisfied. Du bekommst den schönsten besten Mann und du bist nicht zufrieden. You win the Nobel Prize, you're not satisfied. Du hast den Weltpreis gewonnen und bist nicht zufrieden. So I have met people
who probably are the most successful people on the planet, but highly dissatisfied. Daran erzählt, er hat wahrscheinlich die wirklich bekanntesten, erfolgreichsten Menschen des Planeten getroffen. Sie waren nicht zufrieden. But once we set right what happened in the womb, Aber wenn wir einmal festgehalten, was im Mutterleib geschehen ist, the problem ceases. dann hört ihr Problem auf. But then what happens is they also become awakened. Was dann geschieht, ist, sie werden aufgewacht. So now, as you keep taking the Diksha, Die Diksha weiternimmt, the Diksha would set all these things right. dann wird die Diksha alles festgehalten. It would happen automatically. Es wird automatisch stattfinden. We have to go into the womb and set things right. Wir müssen wirklich im Mutterleib arbeiten und die Dinge zurechtfinden. Then you discover the primal I, Dann wirst du das ursprüngliche, das ursächliche Ich or what we call the big self. oder das große Selbst, nennen wir es auch. Then that you discover that you are God yourself. Und dann werdet ihr feststellen, ihr seid Gott selbst. The journey would ultimately end only when you discover that you are God yourself. Die Reise wird nur enden, wenn du feststellst, dass ihr selbst Begin the journey. Gott seid.